D'Ozzy Osbourne und der Fige Baumgartner hat es gelupft, wobei beim Baumgartner wäre es ja nicht das erste Mal, dass er aus dem Himmel zurückkommt. Willkommen zum Studio 404 Recrap. Im Berner Oberland ist eine Gruppe in Nazi-Uniform wandern. Sorry, Wandern ist allein schon genug peinlich. Die Wanderung nennen es Operation Edelweiss, ich nenne es einfach eine richtige Scheissidee. Ein Interview von der AfD-Chefin Alice Weidel ist von Protestierenden gestört worden. Ich würde das Interview nächstes Mal im Berner Oberland machen, dort sind Nazis willkommen. Der Katy Perry geht die Decke auf den Kopf. Katy Perry geht von der Decke auf den Kopf, so ist richtig. Die Gumsle nicht erst gerade im All gewesen. Das nenne ich mal einen tiefen Fall. Am ESC ist während einem Public Viewing kurz ein Spendeaufruf für den IS aufgeblitzt. Ich weiss ja nicht, ob die ESC-Fans das Zielpublikum vom IS sind, aber hey, Hauptsache Inklusion, gell? Die Affäre von einem CEO und der HR-Chefin fliegt an einem Coldplay-Konzert auf. Wer so widerlich, seine Mitarbeiter zwingen, an ein Coldplay-Konzert gehen. Kündigungsgrund. Und auf Mallorca breitet sich immer mehr Schlangen aus. Die nervigste ist aber immer noch die vor dem Bierkönig.